Peggy 18 Als Pirat dieser trügerischen See hast du mich gelehrt, in Freiheit zu leben und ehrenhaft zu sterben. Diese Piraten wurden des Diebstahls, des Verrats und des Mordes für schuldig befunden und werden an ihrem Halse gehängt, bis dass der Tod eintritt. Sie werden mich am Morgen hinrichten, Edward. Aber dich werden sie niemals bändigen. Alle Mann nach Acht an! Wir nehmen die Gute mit heim! Einst war Gold deine einzige Sorge. Ich will das schöne Leben kosten. Das leichte Leben. Heute versetzt dein Mut Imperien in Schrecken. Denn wenn ein Mann den Narren spielt, wird er nur Narren überzeugen. Aber tritt er auf wie der Teufel, werden sich ihm alle beugen. Könige und Königinnen verfluchen deinen Namen. Du forderst sie heraus. Indem du ein freies Leben führst. Ich werde die Welt, die du erschaffst, nicht mehr erleben. Aber ich weiß, es wird eine bessere sein. Auf Kampfstationen! An die Kanonen! Lassen wir diese Bestie brüllen! Schieb sie zur Hölle! Schieb sie zur Hölle! Nichts schieb, wieder mit! SCREEN Lass mich! Du Untertitelung des ZDF, 2020